Erzähl mir nix von deinem Know-how, Digga, ich bin damals aufgewachsen mit Dub, Z, Mob, Deep, Redman und Buster. Mit Dakte, Dre, The Game, 50 und Marshall. Memphis Bleak sagte zu mir, smoke the pain away und ich tat es. Prioritäten waren mir Latte, Schlappen, Drogen brachten mich in die Klapse. Real Talk, dieser Jiggy hat ne Macke, sag, warum sind meine Hände auf dem Rücken in der Jacke? Ja! Judy on the beat! Ja! Wenn die Leute dir nicht den Respekt geben, den du verdienst, dann musst du ihn dir holen. Wer ist Düsseldorf? Lutte, ich bin Düsseldorf. 12 Jahre sind vergangen, ich bin's immer noch. Runter von meinem Rasen! Du sollst den Channel abonnieren. Oder hast du auf dem Baum geschlafen? Es holt mich auf jeden Fall schon ab. Ich finde, der erste Eindruck von mir war aber auch, dass seine Stimme zu leise und zu dünn gemixt ist auf dem Beat. Düsseldorf, Lutte, ich bin Düsseldorf. 12 Jahre sind vergangen, ich bin's immer noch. Du fragst dich, warum ich wieder mit Disses komm. Es ist langweilig, wenn du allein in einer Villa hockst. Ja. Düsseldorf, ich bin's immer noch. Du fragst dich, warum ich wieder mit Disses komm. Ja, es ist langweilig, wenn du alleine in einer Villa hockst. Ist ganz nice. Ich bin ja sowieso mittlerweile, ich komme immer mehr auf diesen Trap-Beat-Trip, sage ich ganz ehrlich. So, ich mag diese Beats einfach. Ich habe auch heute wieder einen, Alter, den muss ich euch kurz zeigen. Den habe ich heute Morgen, deswegen sehe ich auch verschlafen aus. Um 6 Uhr oder so habe ich mich hier hingesetzt, habe mir ein paar Beats angehört, hatte auf einmal ein Beat, ne, und habe direkt angefangen, darauf zu schreiben. Und da ist was entstanden, ist ein bisschen gewöhnungsbedürftig so, aber ich feiere es tot, Digga, ich sag dir ehrlich so. Ich probiere mich so viel aus. Es ist, wie gesagt, mit meinem 10-Euro-Mic aufgenommen, was da auf der Fensterbank steht, also wundert euch nicht über die Qualität. Nur den Crew fühlen, Digga. Du Staub wird. Fühl den Vibe, Dicker, ich bin down hier, down hier. Die Echten sind auch hier, auch hier. Ihr macht keine Songs für meine Playlist, ihr macht Songs für meine Blacklist. 11 von 10 Wackshit. Ich liebe das einfach, mir Trap-Beats reinzuziehen und darauf so Hooks zu trällern einfach. Ne? Das macht mir so einen Spaß, weil es für mich auch so ein Neuland ist, oder? Ich habe den Schritt gefunden, mich auf diese Beats einzulassen. Ich war immer von den Rappern, die drauf gerappt haben, abgeschreckt, weil es mich immer abgeturnt hat. Diese Ene, Mene, Money, Flow. Wada, Keller, Wada, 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 Wada. Das tört mich halt. Egal, scheiß drauf. Finde ich bis jetzt ganz nice von Fabi. Warum ich wieder mit Disses komm? Es ist langweilig, wenn du allein in einer Villa hockst. Banger Music, yeah. Independent. Yeah. Ich gehe mit Neutrale bis zum Ende. Lamborghini lenken, damals nicht zu essen. Nicht auf City Level. Ich bin der Living Legend! Goodfellas. Living Legend. Damals nicht zu essen! Nicht auf Diddy Level, doch ich bin der Living Legend! Good. Nicht auf Diddy Level, doch ich bin der. Sagt er nicht auf Diddy Level, also auf P. Diddy. Doch ich bin der Living Legend. Nicht auf Diddy Level, aber. Doch ich bin der Living Legend. Ja, der gönnerhafte Boss. Sagt er das? Nicht auf Diddy-Level? Also, okay, es gibt, ich meine, ja, also, kann man schon, ich kann verstehen, wenn jemand sagt, ey, P. Diddy, Puff Daddy, Sean Combs, oder wie man ihn auch immer nennen mag, ist eine Living Legend, so. Aber für mich gibt's auf jeden Fall krassere lebende Legenden. Darth Vader, find's ganz geil, aber irgendwie komme ich nie mit der Stimmlage von Farid klar. Ja, das ist so, für mich ist es auch so, von der Ästhetik her und vom Klangbild ist es auch halt einfach nicht mein, so. Damals nicht zu essen, nicht auf Diddy-Level, ja, nicht auf Diddy, damit sich reimt. Ja, dann soll er doch. Dann würde ich, ganz ehrlich, dann hätte ich vielleicht sogar echt eher gesagt, 50 Level, also 50 Cent, so, ne? Weil, also für mich ist, glaube ich, 50 Cent eine größere lebende Legende als. Ist ja auch scheißegal. Ah, nee, wisst ihr was? Das Perfekte wäre, jetzt fällt mir es ein. Er hätte einfach Chiggy Level sagen müssen. Nicht auf Chiggy Level, doch eine Living Legend, Digga. Das wäre perfekt gewesen. Doch ich bin eine Living Legend! Goodfellas. Ich lass deutsche Rapper Schwanzlecke. Yeah. The King is back, Saiyajin, Front Level. Yeah. Wenn sie sagen, dass sie mich an die Wand rappen, machen sie sich was vor, wie bei Tanzbattles. Machen sie sich was vor, wie bei Tanzbattles, ja. Also, das ist jetzt ist ein Schmunzler-Reim, Schmunzler-Wortspiel so. Das sind alles Remixe von Farid Oldschool Beats. Mich erinnert hier diese Sinti-Plugs hier, die in dem Beat sind an irgendwas. Lass sie mich an die Wand rappen, machen sie sich was vor, wie bei Tanzbattles. Was Menschen in mir sehen, sind meistens Testonadeln. Doch was sie nicht riechen, die Prosecco-Fahne. Schöner Reim.
Was in mir steckt, ist meistens eine Testo-Nadel, doch was die nicht riechen, die Prosecco-Fahne. Mein ganzes Leben wollte ich den Echo haben. Dafür muss ich eine Menge einstecken, wie Kleptomanen. Dafür muss ich eine Menge einstecken. Mein ganzes Leben, schöne Reime, Digga, schöne Reime. Testo-Nadel. Prosecco-Fahne. Echo haben. Und Kleptomane. Und noch Reportagen, kommt jetzt auch. 20Tommy00, muchos gratis für dein Twitch-Rhyme-Abonnement, Digga. Die Wahrheit, sie ist immer am bewegendsten. Am bewegendsten. Einstecken wie Kleptomanen. Die Wahrheit, sie ist immer am bewegendsten. Ich hab mehr tote Freunde als Lebende, was wenige. Boah, okay, sorry, ich wollte mich drüber lustig machen. Sehen, die meistens neben mir stehen. Wir gehen fünfmal am Tag runter für das ewige Leben. Ja, ich hab mich auf den Menschen getäuscht. Nicht jeder, der dich Bruder nennt, ist dein Freund. Boah, das fühle ich brutal. Da muss ich mich gerade korrigieren. Es gibt ein Lied auf dem Farid Bang Album, Digga. Das ist sein Outro, wo er darüber rappt. Ich würde gern nochmal mit Farid, mit Ali Auto fahren. Ich würde gern noch einmal da. Alter, wie heißt das? Das fällt mir jetzt gerade ein. Das erinnert mich daran. Das hat mich totgecatcht, das Lied. Ich hab mich auf den Menschen getäuscht. Nicht jeder, der dich Bruder nennt, ist dein Freund. Rami Lahmo, Abd Samad Lahmo. Im Herzen trage ich euren Namen bis zum Tod. Ey, das catcht mich gerade. Da kriegt er mich einfach mit. Noch einmal ist das Lied. Vielen Dank, Alter. Vielen Dank, das ist das Lied, Alter. Das müssen wir uns eigentlich auch mal kurz reinziehen dann. Rapper kauft den Weg in mir den Pusheranzug. Ich bin euer Vater, deiner Mann steht unter Allzu. Lieg im Kuba am Pool, wenn ich nicht im Huracan cruise. Denn meine Fans lassen keinen Ruhestand zu. Nein! Bärendorf, yes. Heavyweight. Ja. Schnell mal Booty-Check, checken macht Farid. Wie breit ist der? Zeig mal deine Beckenmaße. Ich hab Bock, dich in das Becken wie ein Schwimmlehrer zu stoßen. In den Ruhestand zu. Nein. Bärendorf, yes. Heavyweight. Ja. Ich ficke dich, Babyface, every day. Hipper. Ich fühl mich in der Szene hier wie Cassius Clay. Oder wie Ronaldo, wenn es keinen Messi gäbe. Ja. Nein, die Zeile fühle ich, Digga. Ich fühl mich in der Szene so wie Cassius Clay oder wie Ronaldo, wenn es keinen Messi gäbe. Das finde ich eine nice Zeile, Digga. Es wird auch gerade immer besser, so ohne Spaß. Mir gefällt es jetzt gerade. Es fängt an, mir jetzt gerade richtig gut zu gefallen, Alter. Mich wie 96 Michael Clay. Oder wie Ronaldo. Oh, da kommt ein 96 Michael Jordan-Vergleich. Also, wenn es keinen Messi gäbe. Ja. Fühl mich wie 96 Michael Jordan. Oder B.I.G. bei seiner letzten Live-Performance. Und nice Zeile, Digga. Ich rappe so, als wäre ich niemals reich geworden. Als gäbe es keinen Morgen. Ich bin bereit zu morden. Er macht den Dank einfach nicht rein. Warum nimmt man so einen Take ins Video, Digga? Geworden, als gäbe es keinen Morgen. Ich bin bereit zu morden. Tick the Bader und Gras, da wird noch mit dem Akt bezahlt. Rapper machen auf Millionäre, doch ihre Labels sind arm. Und ich ficke deine Melodie. Rapper klingt wie auf Heroin. Weil ich diese jungen Rapper ficke, sagen sie, ich sei pädophil. Weiter nach oben. Weil ich jetzt ist manchmal so. Ich weiß es nicht. Das unterhält mich alles, aber irgendwas hält mich davon ab. Das ist halt so. Dass ich so denke, boah, krass, ich habe auch mal Fahrrad so, ich will da gar nichts sagen, so, ne, weil was soll ich hier als jemand, der nicht mal ein Hundertstel von seinem Erfolg hat, hier mich hinsetzt und jetzt irgendwas dazu sagen, so, ne, wenn du es so messen willst, ne, aber mir ist es halt irgendwie manchmal auch, die Art, wie er das rappt, das ist mir so irgendwie zu, ich will nicht sagen zu unsicher, das wäre too much, aber es ist irgendwie nicht so ausgearbeitet, so. Es klingt mir so wackelig manchmal hier, die Flows teilweise. Rapper machen auf Millionäre, doch ihre Labels sind arm. Und ich ficke deine Melodie. Rapper klingt wie auf Heroin. Weil ich diese jungen Rapper ficke, sagen sie, ich sei pädophil. Jetzt weil ich diese jungen Rapper ficke, ich weiß nicht, ob irgendeiner versteht, was ich meine, Alter. Weiter nach oben, kämpf alleine wie Logan. Du hast einen großen Rücken, ich hab eine Patrone. Du hast einen großen Rücken, ich hab eine Patrone. The Rap in Germany, der Hype ist am Boden. Denn eure Eier sind zu klein für die Krone. Jeder will mitverdienen und Steak essen. Doch ihr kam zu spät wie beim Late Check-In. Ihr kam zu spät wie beim Late Check-In. Steak essen, Late Check-In. Ihr kam zu spät. Ja. Wieder Fälle wie beim Breakdancen. Ich kam zu spät wie beim Late Check-In. Ich mach wieder Fälle wie beim Breakdancen. Keine Punchline, sondern Statements bring. Alles dreht sich. Ich mach Welle wie beim Breakdancen, dieser Dance-Move, ne? Ich nur ein Gucci Fendi, Maybach. Ach du Scheiße. Punchline, sondern Statements bring. Alles dreht sich nur ein Gucci Fendi, Maybach. Doch ich bring dir da Uzis in den Nightclub. Jeder dieser Groupies ist jetzt eins.
Rockstar. Kleider werden enger, Muschis werden breiter. Vaginchen, Vagina, Waggon, Alter. Ein Loch wie ein Scheunentor. Jeder dieser Groupies ist jetzt ein Star. Kleider werden enger, Muschis werden breiter. Eure Mamis sind am Swingen, so wie Frank Sinatra. Moroccan Blood, so wie French Montana. Der Beste aller Zeiten nach Kendrick Lamar. Guck mal, das ist für mich, das ist für mich, für mich ist es nicht auf dem, ich sag dir ganz ehrlich, ich will nicht sagen, das ist Offbeat oder so, weil das ist es nicht. Es ist nicht Offbeat, aber es klingt für mich irgendwie so, als ist er sehr krass laid back, Alter. Und als ist er eine Nummer zu laid back. Als rennt er dem Beat so ein bisschen hinterher. So hört sich das für mich an, Alter. Die Reibe, French Montana, Frank Sinatra, die Reibe, die sind für mich irgendwie zu spät, Alter. Monsterhefe, muchos gracias für dein Twitch Prime Abonnement. Yay, yay. Eure Mami sind am Swingen, so wie Frank Sinatra. Moroccan Blood, so wie French Montana. French Montana, so wie Frank Montana. Da dapa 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 dapa, so wie French Montana. Irgendwie, das ist mir zu... Der Beste aller Zeiten nach Kendrick Lamar. Album Nummer 8, eine Genki Dama. Yeah. Aber... okay, nice Ende, auch schön die Pointe ganz das Ende gesetzt. Der Beste aller Zeiten nach Kendrick Lamar, finde ich auch eine nice Zeile. Kendrick Lamar ist für mich auch so von den News... Was heißt von den News? Kendrick Lamar ist für mich... Das ist eine lebende Legende, jetzt schon. Ich glaube, es gibt wenige Leute, die mit so jungen Jahren für mich schon eine lebende Legende waren. Kendrick Lamar, Digga, wenn du dir dem seine Alben reinziehst, da ist alles vorbei. Das ist alles vorbei, Digga. Ich sag dir ehrlich, so ein Skill, so eine Vielfalt und... Ich weiß nicht, hast du eigentlich so einfach sein ganz eigenes Ding so. Deswegen finde ich die Zeile ganz nice. Sag deiner Mutter, ich bin wieder da, Baby. Mama, Farid ist wieder da. Ach, deine Genki Dama. Yeah. Sag deiner Mutter, ich bin wieder da, Baby. Ja, Kerl. Ich denke, du hast Kontakt mit meiner Mutter, da sagst du ihr doch selber. Größte Schmerz geht auch hinüber. Oi. Komm, reiß mir ein Bein aus, doch ich laufe weiter. Tausendfüßler. Ich seh, du läufst gern rum mit ner Schlaghose. Da werd ich intolerant, auch ohne Laktose. Ich lauf und ich kämpf trotzdem Scheren in der Optik. Und zieh mir nen Kondom über den Schädel wegen Kopfhick. Bevor ich nochmal für einen von denen schaffe, bleib ich 100% lieber mein Leben lang am Hustling, Dicker. Weil wir die Champions sind und wir holen uns den Pokal. Nur diesmal nicht in Brasilien, sondern in Russland. Sie trägt die Nikes, ja, ja. Sie weiß ganz genau, dass sie heiß ist. Sie trägt die Nikes, ja, ja.